We are back! Okay, ja. Es geht wieder mit Let's Play Minecraft. Und da ist wie immer der Scurry LP oder der Fotzi für die andere. Mein Ziel ist eigentlich gewesen, dass mein Name, also mein eigentlicher Spitzname, der, den ich vorher erwähnt habe, den ich jetzt nicht mehr erwähne. Hey, was soll das? Haben wir kein? Ah nein, wir haben keine Torches mehr. Ja, dass der Name ja nicht unerwähnt bleibt, aber ja, durch meinen Minecraft-Account ist das vereitelt worden. Ich glaube, da will jemand ein paar Prügel. Ha! Das war schon gewesen. Perfekter One-Hit-Schlag da. Jemand hat geschrieben, ich weiß nicht, was war. Ich glaube, der Fire Twist oder so. Weiß es nicht, tut mir leid. Hat gesagt, ich soll da in dieser Welt Erde mitbringen und dann Bäume pflanzen etc. Denn da ist das Leben anfangen. Finde ich auch eine gute Idee, aber vorerst lassen wir da mal. Wurm, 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 schwabbel, schwabbel, Musik, Musik. So, ich bin zurück. Yeah. Okay. Ja, wieder die alte Welt. Yeah, Party, Party, yeah. Und jetzt machen wir erstmal Blumentöpfe. Ja, haben wir eine Axt? Nein, haben wir nicht. Und zuerst können wir noch das Zeug da abladen. Ja, da kommen wir da an und da. Pilz. Wir müssen noch die Suppe dann auch noch machen da. 20 Pilze. Vor. Ja. Wir sind auf Pilzjagd gegangen. Holz haben wir noch. Pilz. Werkzeug müssen wir gerade auch noch machen. Wir hätten ja noch Diamanten. Aber da ist mir zu schade. Für Diamanten. Eine Sekunde, ich bin kurz weg. Okay, weiter geht's. Jojo, ist klar. Beim Let's Playen wird man doch immer unterbrochen. Nein, egal. Ich soll jetzt mal? Toll. Ich hab schon gehabt. Ich hätte jetzt wenig dabei genommen. Mitgenommen. Haben wir wollen Blumentöpfe haben wir wollen? Jawohl. Das machen wir mit der Axt, nicht mit dem Feuerzeug. Das würde nicht so schön enden. Dann müssen wir mal ein bisschen weiter weg. Oh mein Gott, sind da viele Blumen. Scheiße. Lack, okay. Jo. Eigentlich kann ich ja noch wollen. Ja, okay, mach ich jetzt. Danke. Ja, für die vielen Spieler, die auf dem Server zocken. Ich finde das mega cool. Macht mir mega Freude, dass überhaupt jemand auf dem Server zockt. Gibt mir größte Mühe, die Addons, die Plugins und so aktuell halten. Ich muss fast jeden Tag Updates machen. Und ja. Danke euch allen. Ich sag jetzt mal erst kein Name, weil es sind relativ viele und ich würde keine vergessen. Vielleicht mache ich dann mal ein Video. Jo. Aber weg vom Multiplayer. Machen wir gerade ein Stack, komm, wenn wir schon dabei sind. Ja, es tut mir leid, dass ich jetzt nicht mehr jeden Tag eine bringe. Der Multiplayer ist halt schon auch noch geil, also. Ja, jeder, der will zocken auf meinem Server, darf kommen, fühlt euch wie zu Hause, ihr könnt dort drauf machen, was ihr wollt, ausser anderen Menschen die Sachen kaputt machen. Sogenanntes Griefing. Mutwilliges Zerstören von, ja, anderen ihre Sachen. Gut, das ist dumm gewesen, das ist ein großer Baum. Ein kleiner. So, den nehmen wir noch. So, das war das Stack. Dann machen wir auch grad noch Torches. Und schlafen gehen wir auch noch rasch. Jo. So viel Blumen. Scheiße. Dann schlafen wir erstmal rasch. Dass da nicht noch Creeper hinführen kommen. Das wollen wir ja nicht. Das wollen wir ja nicht. Ach, das ist wieder mal schlau gewesen. Ah. Ich geh mal 3. Die sind immer stackbar. So ein Mist. Ja. So ist das mit Minecraft. Bald kommt der Patch 1.7. Unter anderem kommen die Schieber. Ich freue mich unheimlich auf die, weil mit denen könnte man dann geile Sachen machen. Vor allem in Sachen Minecarts und Redstone könnte man dort revolutionäre Sachen machen. Haben da schon ein paar Ideen, auch für neue Projekte. Macht denn wieder was Krankes, wie Menge würde sagen. Also ja, krank. Der Bit-Editor hätte ich auch einfacher können machen, aber ich habe extra, ich bin ja schon gut und ich mache es extra schwer. Nein, ich habe es eigentlich nicht wollen. Ja. Aber ich habe meine eigene Methode entwickelt und ja. Die andere Methode heißt BCD-Code, vielleicht ist da jemand ein Begriff. So kann man eine Zahl mit 0 und 1 bezeichnen, zum Beispiel 0001 ist 1 und 0011 ist 2 et cetera. Sollte man da auch können abfragen, aber egal. Gut, dann machen wir da mal Blumentöpfchen. Nein! Kein A! Scheiße. Nein! Was mache ich denn? Sorry, ich bin ein bisschen verpeilt, ich weiß auch nicht. Streng gsi beim Arbeiten heute. Ja. Ist streng gsi. Oh ja. Wow, sieht doch geil aus. Ein bisschen Erde. Soul Sand. Gut. Dann machen wir noch 2, 3 Feuerli. Dass da noch ein bisschen schöner ist. Das ist mir jetzt gerade eingefallen. Der brennt ja unendlich, der da. Machen wir die da oben drauf. Auf die Burg. Weil ich grad Lust hab. Ich hoffe, das fackelt nicht alles ab. Okay, sieht nicht geil aus. Machen wir aber die Ecke da. Das brennende Stein. Wenn da der ist, bin mir nicht ganz sicher. Ey, ich will den anderen, ich will den anderen. So. Jetzt brennt das ein bisschen. Gibt vielleicht auch ein bisschen Licht. Weiß auch nicht. Weiß nicht, ob's cool aussieht. Ja. Lass mal. Ja, ich sag nichts. Gut, farmen tun wir auch noch. Und ah, voll durch. Ja, so. Wow, 42 mit einmal durch. Für was wird jetzt noch Sense gebraucht? Frage ich mich noch. Weil jetzt kommt sie aus dem Gras. Also. Kein Plan. Egal. La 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 la. Jo, dann verabschiede ich mich auch schon wieder von euch. Mehr gibt's leider nicht. Von mir. Das Rendern kostet auch wieder Zeit. Zeit, die ich nicht habe. Aber ja. Jo, da ist es gsi. Danke fürs Zuschauen. Wir sehen uns auf dem Server. Bye bye. Bye bye.